Man sagt, das Leben selbst ist Bühne. So Freunde, das Thema ist ein bisschen kompliziert vielleicht, aber trotzdem würden wir etwas über das Thema sprechen. Auf der Bühne bedeutet vor anderen natürlich. Ja? Ja, on the stage. Also das heißt, wir sind Schauspieler und andere beobachten uns. Normalerweise auch eigentlich. Wenn wir etwas machen, dann sind wir immer, also unter Scanner. Die Menschen beobachten uns auch sowieso. Aber auf der Bühne bedeutet, sie sind im Fokus. Und alle beobachten ganz genau, wie sie was machen. So, das ist wirklich ein interessantes Thema. Wir haben auch solche Erfahrungen, und wenn es eigentlich gesagt wird, dass du bist jetzt auf der Bühne, und dann wird man extra, also nervös vielleicht oder aufmerksam. Jetzt muss ich etwas Fantastisches machen und die Leute vielleicht werden dann verrückt. Sie loben dann, sehr gut, du hast das wunderbar gemacht. Das ist wirklich sehr, sehr schön. Und erster Auftritt ist immer noch wichtiger. Ich erinnere mich eigentlich, zum ersten Mal war ich auf der Bühne, nicht so direkt, aber mir wurde eigentlich in eine Schule gebracht als Yoga. Also mein Lehrer war da, Yoga-Lehrer war er eigentlich, ich war nur Student, und zum ersten Mal wurde mir gesagt, dass vor anderen musst du demonstrieren, wie man Yoga macht. Und das war eine Schule in Nawalgarh eigentlich. Unser Stadt, also eine kleine Stadt. Nawalgarh ist eine kleine Stadt, 120 Kilometer weit weg von Jaipur, woher ich eigentlich komme. So, zum ersten Mal wurde mir gesagt, dass du musst also in die Schule demonstrieren. Und diese Schule ist eine Schule für Mädchen. Oh mein Gott, also das war noch spannend. Und die schönsten Mädchen der Stadt kommen da. Und dann muss es demonstrieren, wie man Yoga macht. Als mein Yoga-Lehrer mich fragte, kannst du mit mir kommen? Ich war mir nicht sicher, ob er für diese Schule sagt. Ich sagte, aber wohin gehen wir? Ich habe gefragt, wohin gehen wir? Er sagte, die Mädchenschule. Ich sagte ihm, ich sage Ihnen Bescheid. Also, ich bin mir nicht sicher, ob ich so gut kann. Er sagte, du machst aber jeden Tag hier so gut Yoga, und deshalb habe ich es ausgewählt. Du sollst mitkommen. Ich sagte, okay, ich denke nach. Und einmal ich andere Seite kam, ich dachte mir, ja gut, also ich gehe mit ihm. Und die alle Mädchen beobachten, dass er kann was. Also, aber wenn ich zurückkam, ich sagte, okay, wenn Sie sagen, dann komme ich. Ich wollte eigentlich nicht, aber wenn Sie sagen, dann komme ich, habe ich ihm gesagt. Und mein Gott, also diese Demonstration war vielleicht für eine Stunde oder 45 Minuten. Aber
Das war erster Auftritt. Das kann ich nicht eigentlich vergessen. Das war also erster oder bester, weiß ich nicht. Ja, Freunde, also Ihre Erfahrungen. Bitte schon, wer ist dran? Davor war ich nie auf der Bühne. Und jetzt immer wieder bin ich auf der Bühne, also zum Beispiel jetzt auch. Wenn ich mit Ihnen spreche, dann bin ich ja natürlich vor der Kamera sein ist auch wie auf der Bühne sein. Hier spreche ich und dann vielleicht will ich zeigen, dass ja, ich kann auf Deutsch sprechen. Oder ich dachte mir irgendwann, wenn ich so zeigen will, dann wird das vielleicht negativ. Die anderen wollen vielleicht gar nicht hören. Ja, du sprichst auch nicht so gut Deutsch. Warum sehen wir? Dann dachte ich mir, ich hatte eine Idee. Wenn nur ich auf der Bühne bin, klappt das nicht. Ich soll auch andere Freunde einladen. Und dann sind sie auch jetzt auf der Bühne. Ja? So, macht das nicht so nervös dann. Okay, ich bin da, aber ihr seid auch da. Ja, Disha, bitte schon. Ja, guten Tag alle. Und heute bin ich sehr begeistert, da es ein Thema gibt, das mir sehr gefällt. Und ich bin ein Maharashtrian und die Bühne und die Schauspieler von Maharashtra sind sehr berühmt. Und mein Vater ist ein Einschätzer von den Schauspielern, die wenigen dieser Senior sind und sehr begabt sind. Und es gibt einen Begriff in Natyashastra sozusagen, das heißt Parakaya Pravesh. Und das heißt in einen anderen Körper und in einer anderen Seele eintreten und diese zu uns machen und als diese Persönlichkeit sich benehmen auf der Bühne. Im Schauspielwesen heißt es das. Und wirklich, wenn ich die Schauspieler wie Ranveer Singh und Ranveer Kapoor sehe, sie sind sehr begabt und ja, sie sind sehr fleißig. Und sogar habe ich, es ist sehr auffällig, dass Ranveer Singh hat Psychologie-Medikamente genommen, um richtig zu spielen. Er war so, er tauchte in sich selbst ein, in seinen Gefühlen ein und erinnerte an die schlechten Erinnerungen und machte sich sehr aggressiv und böse, um richtig zu spielen. Und das ist das respektiere ich viel. Und ja, die Sänger, ich habe einmal ein Interview von einer Sängerin gehört und sie sagte, dass die Instrumente, die gespielt werden und was der Sänger singt und die Reaktionen von den Zuschauern soll gewoben werden. Und diese Gewebe ist sehr wichtig, um eine Leistung und eine erfolgreiche Leistung zu präsentieren. Und das ist sehr wichtig. Auf der Bühne ist man etwas anderes. Für die berühmte Spielerin Aruna Shriram ist ihre Kunst eine äußere Liebe. Und ja, was wir leisten,
zu erleben. Und auf der Bühne soll man auch viele Sachen beachten. Wo zum Beispiel gab es ein Spiel, ein Stück und ein Schauspieler spielte die Rolle von einer Behinderten. Und er war stumm oder er konnte nicht sprechen. Die Rolle, die Figur oder der Charakter konnte nicht spielen. Und dann hatte er genesen sozusagen. Genesen und er sagte sorry. Und alle Zuschauer lachten. Dieser Charakter kann nicht sprechen und sagte sorry, wenn er genesen hat. Also solche Sachen, solche Geistesgegenwart sollen wir haben, um die Rolle erfolgreich flüssig machen oder flüssig zu spielen. Und ja, es ist eine tolle Sache, auf der Bühne zu sein und alle uns Zuhörer und Zuschauer sehen. Es braucht Leidenschaft und vielen Fleiß bei uns. Vielen Dank. Jason, Leidenschaft braucht es natürlich. Mühe ist da. Ohne Mühe kann man nichts. Ja, richtig. Und wenn es also um Theater geht, wenn es ums Schauspielen geht, dann braucht man vielleicht extra Aufmerksamkeit. Okay, nächste Person bitte. Was denkt ihr? Das Leben ist ein Spiel und wir spielen die ganze Zeit. Wir werden die ganze Zeit auch von anderen beobachtet. Hatten Sie irgendwann solche Erfahrung gehabt? Also auf einer richtigen Antesh, bitte schon. Bühne zu sein. Ja. Heute das Thema das Leben auf der Bühne. Reden hat verstärkte Hauptform Angst. Es kann Auswahl aus leichte Nervosität, lähmende Angst und Panik. Viele Leute meiden von dieser Angst. Reden halten Situation insgesamt oder sie leiden durch die mit dem Handschläge und bewegende Stimme. Du kannst überwinden deine Angst, das besser du verstehst. Was redest du über und mehr? Du kümmerst dich über das Thema. Du machst einen Fehler oder bekommen Aufwägnis, du bekommst verloren, du wirst wiederhalten Fehler. Praktisch und dann praktisch etwas mehr. Konzentriere Sie sich auf Ihr Material, nicht auf Ihr Publikum. Leute achten hauptsächlich auf neue Informationen, nicht darauf, wie sie präsentiert werden. Sie müssen nicht deine Nervosität merken. Zuhörer merken, dass du nervös bist. Sie müssen für die Würsel und wollen deinen Vortrag stecken. Das ist das. Dankeschön. Jason. Interessant ist, dass wir alle wollen eigentlich auf der Bühne spielen. Wir alle wollten das auch von der Kindheit. Seit Kindheit immer wollten wir glücklich sein und vielleicht Bekanntheit. Wir wollen berühmt werden, aber wir haben Angst. Wenn wir irgendwann auf der Bühne sind, dann haben wir das Gefühl des Erfolgs. Ja, das habe ich geschafft. Okay, next. Clowns, das Leben. Ja, das Leben.
Bitte schon, Rakesh. Heute ist das Leben auf der Bühne. Das Leben auf der Bühne ist nicht so einfach, wie wir es auf der Leinwand sehen. Dahinter steckt viel Arbeit und Arbeit. Wenn jemand daran denkt, im Theater Karriere zu machen, muss er oder sie das persönliche Leben verlassen. Denn ein wenig Zeit finden sie für sich. Ich habe ein Live-Beispiel vor mir hier. Ich habe in einem Wohnheim der Rajasthan-Universität gewohnt und mein Zimmergenosse war Student der Schauspielabteilung. So verlor er die ganze Zeit in Gedanken oder las Künstlerbiografien. Was ist ihr Lebensstil, wie ihr Essen, was sie essen, was sie alles lernen. Die waren meines Zimmers war voller Dialog und Dichter. Mir ist aufgefallen, dass er manchmal mit der Aufstand und jede Rolle mit sich selbst spielte. Bis dass er eine Rolle in einem Drama spielte, der Charakter war Romeo und Juliet. Er spielte eine Rolle von Romeo. Also benahm er sich bis zu einer Woche wie Romeo. Jedes Mal Zeile und wie Becky Watte. Anders Hostler hielten wir für verflucht. Die eine Sache, die mir genau aufgefallen ist, dass es ihnen egal ist, wer sie anliebt, wo sie sind, während sie weiter üben. Ich war 2 oder 3 Mal dort und habe ein Drama gesehen. Ich kann nicht ausdrücken, wie interessant und realistisch es war. Wir haben damals ihnen verloren und ich denke, dass sie in Drama verwenden, wie Trinkmaterial oder das Rauchen meistens ist. Eine schlechte Sache ist, dass die meisten von ihnen süchtig nach etwas sind, das ich hier nicht erklären kann. Sie benutzen es zur Konzentration. Das ist alles. Danke. Aha, sehr schön. Wunderbare Erfahrungen haben wir alle. Das ist schon. Ja. Gut. Sanjay ist dran. Und dann Priya. Hallo, alle von der Seite der Ton super. Aber meine ist etwas verschieden. Ja, kein Problem. Das Thema auf der Bühne. Okay. Bitte schon. Hallo, guten Tag alle zusammen. Heute spreche ich über das Thema das Leben auf der Bühne. Die ganze Welt ist eine Bühne und alle Männer und Frauen sind nur Spieler. Jeder Mensch ist ein Spieler auf der Lebensbühne. Wir alle sind Spieler. Ein Leben als kleines Kind ist sehr wichtig, denn dies ist die Zeit, um für ihn zu entscheiden, was in Zukunft werden will. Wir haben auch beschlossen, dass wir in Zukunft eine Rolle spielen werden. Wenn wir über das Leben auf der Bühne sprechen, können wir das Leben eines Schauspieler, Sänger, Dichter, Künstler, Motivationstrainer, Lehrer, Tänzer, Gameplayer, Politiker, Lehrer, auch eines Studenten beobachten. Wenn wir über das Leben eines Schauspielers und Tänzer, ein Schauspieler ist nur Schauspieler für uns, ein Sänger ist Sänger für uns, ein Tänzer ist Tänzer für uns, ein Player und Politiker ist nur für uns. Aber im wirklichen Leben müssen wir viele Rollenspiele machen. Sie müssen Sohn oder Tochter für seinen Vater werden. Sie müssen Eltern für seinen Kind. Sie müssen ein guter Partner für ihre Partner. Sie müssen gute Freunde für ihre Freunde werden. Und ein Lehrer ist nicht nur ein Lehrer für die ganze Welt. Für jemanden ist er Sohn, für jemanden ist er Ehemann, für jemanden ist er Vater und für
jemanden ist ein Freund. Wenn wir alle Phasen unseres Lebens in Provinz können wir meine Erfahrung nach dem Sinn des Lebens sehr gut verstehen. Manchmal streiten manche Leute, die könnten nicht alle Rollenspiele sehr gut machen. Aber wir sollten über unsere Persönlichkeit Tag für Tag zu verbessern. Das ist alles. Danke. Sehr schön. Wunderbar. Wir alle spielen unterschiedliche Rollen im Alltag. Eigentlich viele Rollen auf einmal. Das ist wunderbar. Sehr schön. Das ist die Realität. Und wir müssen also immer verbessern. Diese Rolle besser spielen. Ja, Priya, bitteschön, du bist jetzt dran. Guten Tag alle zusammen. Heutiges Thema ist das Leben auf der Bühne. Es ist ein sehr interessantes Thema für mich, weil ich die Bühne mag. Und die Bühne ist mein Lieblingsort. Und als ich Kind war, habe ich in vielen Tanzen und Fancy Dress Wettkampf teilnehmen. Das Leben auf der Bühne ist völlig anders. Und das Leben da ist ein Traum. Wenn ich auf der Bühne tanze, vergesse ich die ganze Welt. Und die Bühne gehört zu einem Künstler. Und es ist ein respektabler Job. Man soll talentiert sein, auf der Bühne zu kommen. Wann machen wir eben Aktivität auf der Bühne? Es braucht fleißig Menschen und stetig üben für beste Vorstellungen. In meinem Heimatland auch ich war sehr peinlich auf der Bühne am Anfang. Aber wieder und wieder kam ich auf der Bühne und meine Angst vor Bühne war nicht da. Und das ist der Vorteil auf der Bühne. Und eine Person wird confident auf der Bühne. Und das ist ein großer Vorteil. Das ist alles von mir. Danke für Ihre Aufmerksamkeit. Wunderbar. Und dann sollte ich hier auch hinzufügen, dass Priya eine Schauspielerin ist. Also, Bühne gehört ihr, natürlich. Wunderbar. Danke. Sehr schön. Und nächste Person bitte jetzt. Rina, Gorau. Wir haben viele Schauspieler eigentlich hier. Sie also übernehmen viele Rollen. Ja, einmal Rakesh hier. Bitteschön. Und dann andere. Guten Tag, Alfred. Heute möchte ich über das Thema das Leben auf der Bühne. Zuerst möchte ich auf die Situation allgemein, danach komme ich zu meiner persönlichen Erfahrung mit dem Thema. Es ist ein sehr interessantes Thema. Menschen machen viele Aktivitäten auf der Bühne. Der Bühne ist ein Platz, neu zu lernen. Hier lernen man viele neue Kultur und neue Dinge, damit man ihr Leben besser wird. Viele Menschen Verbindung zur Filmindustrie, zum Beispiel Amitabh Bachchan, Puri, USA. Sie haben auf der Bühne gelebt und viele Dinge gelernt. Heutzutage, sie haben vieles erreicht. Sie haben mehr gekämpft. Das war alles. Vielen Dank. Sehr schön. Wunderbar. Also die Schauspieler, die heute bekannt sind, waren nicht immer bekannt. Am Anfang natürlich. Also Schritt für Schritt haben sie das geschafft. Ja, Viren. Ja, Sir. Hello, alles zusammen. Wirklich ist Thema sehr gut. Das Leben auf der Welt. Die soll passen, das menschliche Lebenszyklus. Wir haben Zeit und Energie, aber kein Geld. Wir haben Geld
und Energie, aber es war keine Zeit älter. Wir haben Geld und Zeit, aber keine Energie. Danke. Ja, schon. Also, Zeit, Energie, vieles braucht man. Ja. Okay, next. Shubham, Rina, Rashmi, viele sind. Gaurav ist auch da. Aishwarya auch. Bitte schon. Ja, Shali. Gaurav und dann Shali. Bitte. So, ja, das ist sehr interessant und sehr akkurat, weil was in den letzten 2 Jahren passiert ist und das ist nicht mehr sozusagen, was bedeutet es. Wenn man weiß es, bedeutet es Nervosität, braucht man Kraft, dort zu stehen, Leute zu sehen, es zu wissen, dass ja, man würde von Leuten beurteilt, es braucht Starkheit und ja, die Vorteile sind, dass man kann Leute beeinflussen, aber dafür muss man selbstbewusst sein. Man muss für einen bekannten Schauspieler oder Schauspielerin zu werden, muss man verstanden der Rolle, muss man die Verständnis der Rolle haben. Er muss verstehen, worüber spricht die Rolle. Und das ist so normal davon, dass man leidet unter Stress. Es ist so einfach, Stress und Bühne sind immer miteinander verwendet. Man leidet immer unter Stress, wenn man auf der Bühne ist. Und vielleicht erfahren wir, die normale Menschen erfahren das, nur wenn Leute etwas von uns erwarten. Zum Beispiel, sie sind jeden Tag auf der Bühne. Die Leute oder die Studenten sehen sie immer. Sie erwarten etwas von sie. Und wenn sie nicht das schaffen können und nicht Selektionen, dann müssen sie auch die Kritik tolerieren. Genau. Auch wenn man unfähig ist. Und so haben wir so viele Mal gelernt, Leute, die gar nicht Cricket spielen können, kommentieren, was Virat Kohli macht es so. Dann lächerlich. Sie können das nicht sagen, obwohl haben sie Recht, eine Person oder eine Schauspielerin oder eine Bekanntere zu beurteilen. Und das haben sie Recht. Und das Spieler oder das Sportler kann nicht reagieren. Die Optionen haben. Und auch mit Bekanntheit kommt Fotojäger. Die verfolgen diese Person immer. Wenn man erfolgreich ist, Fotojäger kommen immer in Ordnung. Es ist auch hart, persönliche Meinung dann zu veröffentlichen. Das haben wir letztes Jahr gesehen, wenn Sachin Tendulkar und Lata Mangeshkar ihre Meinung über eigenen Land geteilt haben. Sie waren kritisiert, eigene Land zu unterstützen. Das war sehr, sehr unten, aber ja, einige Leute wollten Bekanntheit von Kritik haben, die gar nicht für das Land machen können, die kein Teil von Army sind, aber sie müssen eine Person, die Sachin Tendulkar oder Lata Mangeshkar kritisieren, weil sie oder ihre eigene Meinung nicht unterstützen. Und normale Menschen, diese Person, die bekannt sind, sind auch ein normaler Mensch hinter dem Vorgang. Und sie leben ein
verschiedenes Leben nach dem Vorgang leben sie wie und uns, nämlich, aber dann, wenn sie auf der Bühne sind oder vor der Kamera sind, müssen sie die Rolle spielen. Zum Beispiel Shahid Kapoor und Kareena Kapoor. Wenn sie für Jagreement Schauspiel haben, waren sie nicht miteinander zufrieden. Aber vor der Kamera müssen sie miteinander fröhlich sein. Und es muss angezeigt werden, dass diese miteinander zufrieden sind. Heute kann man nur mit diesen bekannt werden, darüber dann diskutieren. Wissen vielleicht ihr alle diese Namen: Kim Kardashian, Poonam Pandey, PewDiePie und so weiter. Haben sie eine Fähigkeit? Gar nicht. Vielleicht haben sie eine bestimmte Fähigkeit, sie sind ein Sportler, sie haben keine Olympic-Medaille gewonnen. Und jetzt wissen mehrere Leute über PewDiePie, als sie über Sachin Tendulkar wissen. Oder wissen kaum über Mary Kom, als Poonam Pandey wissen. Und ja, was hat Poonam Pandey gesagt? Sie hat uns versprochen, ja, ich told you that after, when she finishes Mensch and try giving. Etwas sinnvoll, aber ja, vielleicht einige Menschen, die nicht zu tun haben, sind dafür interessiert. Okay, das ist mir egal. Und was tun diese Leute auf der Bühne machen? Die können Leute beeinflussen. Die können Leute gehören. Zum Beispiel Smriti Iran. Sie war auch auf der Bühne. Und sie hat einen Erfolg. Sie war erfolgreich. Sie führte Politiker, Herausforderer. Hat sie auch das erfolgreich getan. Aber dann, 1975, hat Kishore Kumar es zuerst getan. Indira Gandhi hat Kishore Kumar verboten. Auf All India Radio dürfen wir keine Lieder auf Kishore Kumar hören, weil Indira Gandhi nicht, er hat entschieden, Indira Gandhi nicht zu unterstützen oder Emergency von Indira Gandhi aus ganz schwer, damaligen Vorstand nicht zu unterstützen. Aber ist alles gut mit auf der Bühne zu sein oder bekannt zu sein? Nein, da gibt es auch die Überwindung. Manchmal zieht der Erfolg, den Erfolg zum Kopf. Shabana Azmi ist das beste Beispiel. Shabana Azmi war die beste Beispiel davon. Sie sagen, wie nur Sie Recht haben können und keine andere Person kein Recht haben oder die andere Person haben auch kein Recht, ihre Meinung zu äußern. Wenn Shabana Azmi oder Farhan das über etwas gesprochen haben. Wir haben schon gesehen, dass normal zu sein, manche Schauspieler oder bekannte Personen gehen zur Droge und danach sind sie süchtig für Drogen, normal zu leben. Persönlich mag ich Bekanntheit gar nicht. Ich will immer hinter dem Vorgang leben wollen. Und es ist immer so einfach für mich, andere zu unterstützen, die auf der Bühne sein wollen. Ich unterstütze sie immer, weil ich weiß, auf der Bühne zu sein, hat Nebenwirkungen. Auch, natürlich. Vorteile. Und das ist alles von meiner Seite. Danke für Ihre Aufmerksamkeit und Geduld. Ja, schon. Vielen Dank. Also,
Es gibt Nebenwirkungen auch. Natürlich, Vorteile, Nachteile gibt es ja immer. Okay, Rashmi ist jetzt dran. Ja, Rashmi. Guten Tag alle. Heute sprechen wir über das Thema Leben auf der Bühne. Ich denke, das Leben auf der Bühne ist auch sehr schwer, weil man braucht viele Fähigkeiten. Zum Beispiel Schauspielen ist eine sehr notwendige Fähigkeit. Man braucht Schauspielen und man braucht keine Angst vor der Bühne haben. Die körperliche Sprache braucht man und laute, klare Sprache und Stimme ist auch eine Notwendigkeit. Improvisierung, weil die anderen Schauspieler können einen Fehler machen oder die Bedingungen von der Bühne können einen Fehler haben und deshalb braucht man Improvisierung. Sie können auch die Dialog vergessen oder ihre andere Schauspieler kennen. Auch. Sie bekommen keine zweite Chance. Das ist die schwierigste, Punkt in einem Videospiel, dass sie keine zweite Chance bekommen. Und sie müssen konsequent sprechen. Deshalb müssen sie genau wissen, wo ihre Mitspieler halten und wo muss sie beginnen. Man erhalten und man muss sie beginnen. Diese sind die sehr notwendige Fähigkeiten und es kann auch mehrere Fähigkeiten geben. Sie müssen auch viel arbeiten, sie müssen viel reisen, weil manchmal gibt es Wandertheater. Deshalb muss man Stadt zu Stadt gehen und die alltäglichen Aktivitäten können nicht gut in eine Routine haben, weil sie wissen nicht, wenn sie fahren müssen und wenn sie diese Theaterstück spielen müssen. Deshalb müssen sie reisefreundlich sein. Es kann nicht sein, dass sie mit dem Auto oder mit dem Bus nicht fahren können oder in der Nacht nicht fahren können oder sie haben Gesundheitsprobleme, deshalb sie nicht fahren können, weil meistens ist die Produktion oder die Sponsorship von einem Bühnenspiel nicht so hoch. Sie bekommen nicht so viel Geld, deshalb können sie nicht mit dem Flug fahren oder mit dem Zug vielleicht. Und deshalb müssen sie zum Beispiel in Sleeper Class fahren oder mit dem Bus fahren. Sie müssen sehr reisefreundlich sein. Manchmal vergessen sie ihr eigenes Leben. Manchmal die Spieler gehen so tief in einen Charakter, dass sie vergessen ihr eigenes Leben. Sie vergessen, welche Person sie sind. Und wie man diese Person wie man sich benehmen soll. Und es braucht viele Übung. Weil sie keine zweite Chance bekommen, brauchen sie viele Übungen, als was man in einem Film braucht, weil in einem Film, wenn man einen Film aufnimmt, geben sie kleine Szenen und sie haben Zeit. Sie können gleich ein oder zwei Dialoge lesen und sprechen. Aber auf der Bühne muss die ganze Spiel ganz deutlich von Anfang bis zu Ende in einem Chance gespielt werden. Deshalb brauchen sie viel Übung, alle Dialoge, körperliche Sprache, Stellungen in Betracht zu ziehen und in Erinnerung zu bleiben.
wir hatten auch einen Professor hier, einen englischen Professor. Er interessiert sich für Drama, für Theater und wir könnten ihn sehen, zum Beispiel 4, 5 Monaten hatte er lange Haare, weil der Charakter, der er spielt, braucht lange Haare, dann plötzlich hat er kurze Haare und dann plötzlich hat er lange Bart, dann kurzer Bart, dann und so weiter. Deshalb er sieht wie ihr Charakter aus, jahrelang. Deshalb auch kann ich sagen, dass er vergisst, wer er ist, weil er war so tief in diesem Charakter und er muss wie dieser Charakter aussehen, weil er konnte ihre Bart nicht schneiden oder seine Haare nicht schneiden und das ist auch eine große Commitment. Sie können manchmal sagen die Theaterfirmen, dass sie keine Wigs tragen müssen, deshalb brauchen sie ihre Haare lange zu machen. Manchmal rauchen die Figuren auf der Bühne und dieser Rauch ist die reine Rauch. Es kommt aus einer originellen Zigarette. Und wir hatten ein Theaterstück gesehen, darin man braucht eine Marihuana-Zigarette. Und er hat eine originelle Marihuana-Zigarette gebraucht auf der Bühne und er hat es geraucht. Now, wie wir wissen, dass er hatte nicht so viel Sinn, aber er musste weiter mit dem Spiel machen. Aber er hat geraucht. Deshalb musste er mehr Kontrolle auf seine Körper, auf seine Dialoge haben, weil er schon geraucht hat. Und das finde ich sehr harte Arbeit, weil wenn wir nicht getrunken sind oder geraucht sind, dann haben wir mehr Kontrolle. Aber nach Rauchen wie hat er seine Körper und seine Stimme kontrolliert, war super. Und wenn sie nicht rauchen, aber diese Figur braucht eine Person, der raucht, dann verlieren sie diese Rolle. Deshalb müssen sie auch mit es freundlich sein oder die Charakter verlieren. Mein Gott. Manchmal singen die Figuren, manchmal spielen sie Musikinstrumente oder tanzen, manchmal machen sie alle diese an der gleichen Zeit. Das finde ich auch wunderbar, dass sie brauchen zu viele Fähigkeiten. Nicht wird an der Hintergrund gespielt, sondern an der Bühne spielen sie es. Das finde ich auch sehr talentiert. Sie machen manchmal auch gefährliche Stunts auf der Bühne und deshalb müssen sie sehr viel üben und gut in ihre Fähigkeiten sein. Theaterschauspieler brauchen auch viele Übungen. Ich hatte einen Theaterspieler versucht und wir hatten unglücklicherweise konnte ich nicht weitermachen, weil ich keine Zeit hatte. Aber die Training war sehr schwer. Wir hatten gelernt, wie man nie die Bühne leer lassen konnte und deshalb mussten wir für 10, 15 Minuten ständig an der Bühne laufen und die Stimmenübungen und die Stelle vom Mikrofon kennen. Man muss auch die Tatsache annehmen, dass sie weniger Geld und Popularität als Schauspieler bekommen, auch wenn sie mehr Fähigkeiten, Geschichte oder Arbeit haben. Das finde ich sehr schrecklich und wir müssen die Theaterkultur mehr unterstützen, damit sie auch Popularität bekommen. Danke.
Ja, schon. Wunderbar, eigentlich. Sie spielen manchmal auch die Rollen, die eigentlich sie nicht mögen. Das ist schrecklich, mein Gott. Also, wenn sie nicht rauchen, dann müssen sie auch rauchen, mein Gott. Also, das ist nicht einfach, natürlich. Jugend, also diese alle Fähigkeiten muss man haben. Man tanzt, obwohl, also tanzen, in die Disco gehen, also sie sind eigentlich dann ein ganz anderer Mensch. Sie leben unterschiedliche Charakter. Sie sind dann, die anderen sehen, dass sie ganz romantische Person sind. Sie wirklich das Leben richtig genießen. Sie sind immer, also auf der Bühne. Interessant. Das Leben ist wirklich interessant. Das sieht mindestens so aus. Ja, noch jemand? Rina, Shubham, würden Sie auch dazu was sagen? Wenn? Ja. Ein sehr interessantes Thema. Mhm. Leben auf der Bühne. Wie andere sagen hier, ich würde nicht auch leben auf der Bühne ist nicht leicht, also sehr schwer. Man kann nicht in einem Tag entscheiden, dass jetzt bekomme ich, werde ich ein Schauspieler oder Theaterkünstler. Es braucht Leidenschaft, Stärke und viel mehr Energie, Mühe, um ein Theaterkünstler oder Schauspieler zu werden. Durch die Theater oder Schauspiel werden die Imagination oder reale Ereignisse gezeigt. Und Ziel ist die Emotionen und Gefühle durch Tanzen oder Musik oder durch verschiedene Gäste zu zeigen, sodass die Zuschauer können alles richtig verstehen. Dieses Thema bezieht sich auf solche Leute, diejenigen sich für Tanz, Drama und Musik interessieren. Danke. Ja, schon. Ja, Shubham, jetzt bitte. Sehr kurzes über heutiges Thema. Heutiges Thema scheint mir aktuell ist was Neues und auf der Bühne zu sein oder immer unter dem Druck zu sein, ist leichter als unser normales Leben und immer Popularität oder Berühmtheit zu sein oder die Berühmtheit zu gewinnen oder kriegen. Ist nicht wirklich leicht für darauf sich interessiert, sich nicht interessiert. Und auf der Bühne natürlich muss man zu viel muss man den Mut haben, auf der Bühne zu sein, zum Beispiel wenn man steigt auf der Bühne, dann mit Zigarette machen, normalerweise Zigarette oder eine Zigarette. Passiert das mit jedem und mit jedem. Das ist ganz normal, aber wenn jemand das sich daran gewohnt, dann wird natürlich ein super oder ein kreativer Schauspieler im Laufe der Zeit und nicht ganz einfach oder immer kreativ zu sein. Immer Kreativität ist ganz nicht normal nach meiner Ansicht, weil man kann immer nicht kreativ denken. Man kann auch denken, wie was Banana auch denken. Das ist ganz normal. Immer kreativ sein Vielen lieben Dank, ja Shubham. Also Freunde, vielen lieben Dank, dass Sie also immer etwas sprechen, egal was das Thema ist.
Das ist wirklich immer so gut, immer neue Ideen zu hören. Und so werden wir auch kreativ. So Freunde, ich könnte nur vielleicht sagen, dass bringen Sie Theater in Ihr Leben. Das bedeutet, wir sollten kreativ sein. Wir sollten vielleicht viele Rollen so spielen. Und was wir spielen, sollten wir vielleicht mit Mühe und ja besser spielen. Ja. Und so viele neue Wörter lernen wir jedes Mal. Das ist wirklich sehr gut. Und so verbessern wir die Sprache. Dankeschön, Freunde. Vielen lieben Dank. Bis morgen dann. Danke schön, Sir. Danke, Sir. Bitte, Danke, Sir. bitte schön.